Seit 50 Jahren ist Stadelbauer Ihr Karosseriebauteam in Oberursel. Unser TÜV-geprüfter Fachbetrieb bietet Ihnen ein breites Leistungsspektrum von Unfallinstandsetzung, lackierfreiem Ausbeulen, Spot-Repair und Fahrzeuglackierungen bis zu Inspektion und Wartung sowie Klimaanlagen und Wohnmobilservice. Überzeugen Sie sich selbst von unserem fachlich meisterhaften Service und rufen Sie uns für mehr Informationen an oder besuchen Sie uns im Internet.